Der Mythos der produktiven Geräuschkulisse. Geräuschkulisse fürs Arbeiten? Klingt produktiv. Aber ist es das? Lärm hält dich beschäftigt, nicht fokussiert. Stille zwingt dich, klar zu denken. Ohne Ausreden. Ohne Ablenkung. Stille ist kein Hintergrundgeräusch. Sie ist der Raum, in dem echte Arbeit passiert. Versuch's mal. Wie fühlt sich produktive Stille für dich an?